Herzlich willkommen, meine Schneckenfamilie, zu unserem neuen Video, und heute tun wir wieder mal Süßigkeiten testen. Wir haben Kit Kats, Tiki, Schoki und Juicy Drops Blasts. Wir haben keine Ahnung, was das alles ist, aber wir werden es jetzt miteinander herausfinden. Jawohl. Ja. Möchten wir gerade mit dem Schlimmsten anfangen? Ich denke, das ist am schlimmsten, die Schoki. Ich kann mir das nicht vorstellen. Tiki Brause, Schoki, von was ist es für Schoki? Ist es hell, dunkel? Himbeere, es steht Himbeergeschmack. Just try it out. Find it out. Es ist wirklich rosa. Also Es sieht komisch. hässlich aus. Also, wir testen jetzt die Schoki. Mir wird noch schon schlecht. Vom Geruch geht es eigentlich noch. Also ich finde es nicht so schlimm. Mir wird schlecht. Meine Laktoseintoleranz sagt Hallo. Meine Schoki nicht gerne haben, Toleranz. Hä? Es schmeckt wie Kaugummi. Oder Milchshake, so Milchshake Kaugummi. Ich finde es gut. Bäh. Bäh. Schmeckt so irgendwie nach billige Schoki, Milchshake, Kaugummi und ganz, ganz wenig Tiki jetzt drin. Also wirklich nur so mini, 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 mini. Man sieht es nicht mal. Aber man sieht es auch echt nicht, weil es ist einfach so klein. Na, die Brausedinger halt, ja voll. Aber nicht wirklich geil. Nein. Und es ist auch so, das Tiki macht es ein bisschen crunchy, aber Es hängt in den Zähnen, es ist hässlich, es geht nicht weg. Bei mir geht es, trotz der Spange. Nein, aber das ist, ja, I don't know. Es ist so lala. Mit 9% Brausepulver, oh, steht sogar weiße Schokolade. Weiss. Wir haben wieder mal nicht gelesen, wie im ersten Video, das wir hochgeladen haben, mit diesen Drinks. Ja, wir werden es nie lernen, dass wir erst mal lesen sollten, bevor wir irgendeinen Scheiß sagen. Ja, Mann. Aber dann machen wir als Nächstes Kit Kat. Und zwar ist das Key Lime Pie. Also eigentlich Schlüssel, Limonen, Kuchen, aber es macht keinen Sinn. Im Schlüssel, ganz wichtig. Wahrscheinlich bedeutet Key einfach noch irgendetwas anderes auf Englisch, wo wir nicht wissen, Ja, vielleicht. was es noch bedeutet. Und das schmeckt auf jeden Fall nach Crisp Wafers in Key Lime Pie Flavor Cream und Naturally und Atrikifeli Flavor. Ich habe keine Ahnung, was das letzte Wort da heisst. The last one I'm not understanding. But yes. Es stellt es nicht scharf, aber es ist drin. Die Zutaten sind drin, alle miteinander. Alle vereint in einem komischen Riegel. Mal schauen, was da rauskommt. It's green. Wieso macht man Schoki, die Farbe hat? Ich finde das allgemein wüst. Oh, und es schmeckt. Und es schmeckt. Noch ein bisschen Mette. Ja. Wegen dem ist es grün, die Metten sind grün. Gib mir dieses. Und da unten sieht man einfach so, ja, Style. Boah, es schmeckt nach Waffeldinger. Es schmeckt schon geil. Die Waffel. Es schmeckt wie Kuchen. Irgendwie ist es geil, aber irgendwie ist es hässlich. Ich finde, der Geruch so ist intensiver wie im Mund. Im Mund schmeckst du nur die Waffeln und die Milch. Und ein bisschen vom Leim vielleicht. Also im Mund ist es überhaupt nicht intensiv, aber so ist schon intensiv vom Geruch, aber es ist ja so leichter Zitronenkuchen. Okay, es ist auch ein Teigkuchen, also es schmeckt schon nach Zitronenkuchen. Der letzte Biss erinnert mich an irgendetwas, was ich schon mal gegessen habe. Zitronenkuchen. Ja. Ja. Zitronencake. Okay. Aber an der Konsistenz ist es ein bisschen so. Na, ich finde es okay, Kit Kat halt. Aber das finde ich geil, das empfehlenswert. Dann kommt das nächste Kit Kat. Oh shit. Next one. Mit Cereal 30, was steht da drauf? Fruity Cereal, Crispy Wafers in Fruity Cereal Flavored Cream. Naturally and artificially flavored. Aha. Nur ohne künstliche Zusatzstoffe und ohne chemische Sachen. Aha. Genau. Mal schauen, ob es stimmt. Lesen wir mal hin, wie viel 1 und 2 und 3 Von der Hershey's drin Company. Natürliches und künstliches Aroma. Es ist gestanden ohne künstliche. Hauptsache, da steht Palmkernöl und oder Distelöl. Jetzt ist es jetzt drin oder und oder? Was ist jetzt und oder? Und ganz viel Laktose. Laktose. Es steht sogar nur Laktose und ich bin laktoseintolerant und es steht steinhart. Einfach wirklich nur pur Laktose. Ja, es steht einfach nur Laktose. Einfach nur Laktose, nicht mal irgendwie Milchsäure oder weiss nicht was, einfach nur Laktose. Ich sterbe. Auf jeden Fall ist es rosarot. Man sieht, die Waffel ist schon durch. Oh, es sieht mega geil aus. Es schmeckt wie so Himbeergedöns. Himbeergedöns. Es hat wirklich Cornflakes drin. Es schmeckt wie Alter. Wie so ein Glace. Es erinnert mich an ein Glace. So vom Raketenglas irgendwie, wenn es orange ist. Winnetou-Glace. Ja, Winnetou, genau. Oh mein Gott, ist das geil. Ich kann nicht Oh gerne nein, jetzt hat Schoki. es auch ein Haar drauf. Es geht nicht weg, das Haar. Es ist einfach am Chillen, egal. Tun wir es mit dem Haar essen. Chinesen tun auch Haar zum Mehl verarbeiten. Machen wir mal ein Faktenvideo. Unnützes Wissen von Simona. Bäh, es hat einfach grusig, weil es Schoki ist. Nein, das. Schoki, bäh. Das erinnert mich schon wieder an die Schoki vom, die Farbe ist auch fast gleich. Also sorry, ich finde es wüst. Zeig, wenn wir jetzt eine Skala hätten von 0 bis 10, dann wäre es auf dem 5 so normal. Das ist Bei mir nicht, ist es auf dem 3, 4. nein, Die andere ist auch auf dem 3 und 4. nicht ganz schlecht, aber Nicht meins. da wäre eh noch die da auf dem 4 und die Grünen, die finde ich geil, die haben Sache verdient. Von dir aus, ja. Ich bin halt nicht der Schoki-Fan. Ja, Gar sie hat nicht. Schoki von ihr Video. Und last but not least, but it is the least one. Juice. Juicy Drops, Bars, Blasts, ja. Und das Ganz ist Beschriftung auf jeden Fall. sehr wahrscheinlich Kaugummi. Und ja, das wird jetzt sehr lustig mit der Zahnspange gehen. Kaugummi essen. Never tried, ich habe es noch nie ausprobiert. Oh, sie sind einzeln verpackt. Das ist mal gut. Das heisst, man könnte es auch an Halloween den Kind geben. Oh. Nice. Es ist verloren. Also, ich lese einfach mal den ganzen Shit aus. Wir müssen doch alle Geschmacksrichtungen testen. Also, wir haben Grün, Gelb hat es nur eins drin. Das ist schon mal schlecht. Egal, gelb ist eh hässlich. Gelb einfach nicht gern. Ich eigentlich auch nicht. Das ist meine Dann Haarfarbe. Blau, Cola. So pink Ich esse das Cola. Und das, ja. Dann habe ich alle Farben hier beisammen, weil ich möchte alle testen. Ich kann auch alle da. Also Cola als Erstes. Watermelon steht da bei mir. Du hast gar kein. Was hast du? Als dunkel. Ich habe das zu hell. Oh, rot brauche ich auch noch. So, Cola. Mein auch an. Und es ist nicht zu. Es steht sauer. Und oh mein Gott, es klebt. Oh mein Gott. Ah! Es ist Mauam. Ja. Ganz klar Mauam. Aber es ist nicht zu. Da haben die Wassermelone, vielleicht ist die sauer. So sehen sie aus. Kleine Drops, aber wenn man aufbeißt, Ja, und es schmeckt halt auch so wie jedes Basic Süßigkeiten-Ding. Ein bisschen ist es gefüllt. Nach, ja, Cola und das wird selbstverständlich Basic, ein bisschen nach Himbeere schmeckt, kann Wassermelone. Eine kleine Füllung hat es. Mit Zucker, aber nicht viel. Vom Geschmack finde ich den intensiver wie das Cola. Wassermelone ist geil. Wassermelone ist nice. Ja. Ich mag irgendwie eh alles, was Wassermelone ist. Ist aber echt ein bisschen saurer wie das andere. Oh. Ja, das ist also wirklich so. Das hat auch mehr Zucker drin, habe ich das Gefühl. Aber doch nicht zu sauer. Da machen wir, was ist das? Banane? Lemon. Lemon ist sicher sauer. Ja, probieren Sie es. Das halbieren wir jetzt, weil ich will Ihnen nicht den Spaß entgehen lassen. Und so, hä, das wird sicher nicht so sauer sein. Vielleicht schon, weil es Lemon ist. Lemon ist gut. Der gelbe Mann. Lemon schmeckt wie Wäschmittel. Ja. Super Wäschmittel. Aber es ist schon süß. Ja, jetzt. Und wie ist's? Und Erdbeere. Erdbeere bei so Süßigkeiten eh nicht so gern. Und der Bloß Geschmack, sind die Erdbeerschnüre. Die sind geil. Ich finde es jetzt wieder mega wenig intensiv. Gell? Also Erdbeere ist wirklich fast nichts. So wie eigentlich ein Kaugummi, der nach Erdbeere geschmeckt hat, wo man schon 3 Minuten in der Fresse hat. Genau. Und ich bin mich auf die am meisten gefreut. Dann kommen die Apfel. Apfel ist Oh, sicher so, ist geil. Geil! Kindheitserinnerungen. Oh mein Gott. Kindheitserinnerung. Wie die Mauer am Streifen. Eine flache Mauer am Streifen. Oder Oder irgendetwas anderes. Die Glassenkügeli. Die zum Rausdings. Die. Ja! Es schmeckt wie die Glassenkügeli. Das färbt nicht. Aber es schmeckt wie die ein bisschen. Ja. Richtig geil. Wir tun es zu einem Glassen verarbeiten. Und Und liest Robsberry. Und ich kenne Bazooka schon von einer anderen Süßigkeit, das ist auch Suri. Und dort sind die blauen am schlimmsten Alles, gewesen. was am Blau ist, das Beste. Und wegen dem hoffen wir, dass die schlimm sind. Voll geil. Also blau ist auch. Aber auch nicht so. Also sauer stimmt schon mal nicht. Und es ist nicht Kaugummi. Es ist vielleicht sauer für die, die. Es ist sicher sauer für die, die. Jetzt kommt die Flüssigkeit von uns. Es schmeckt wie die. Ah, Flicken. Nein, es sind nicht Flicken, nicht. Juicy Drop Pops, die blauen. Ja. Mit der Flüssigkeit. Oder das Ding kannst du schlecken. Der Deo-Roller da zu schlecken. Ja, der Rund, oder? Alles, was blau ist, ist irgendwie geil. Ich weiss nicht, ich liebe blaue Süßigkeiten. Ich muss jetzt gerade noch mal so eins essen. Hat sie überhaupt noch eins? Nein, dann ist es nicht. Dann ist es nicht. Also der Großteil ist außerdem ja pink und rot, grün, ein bisschen, ja, so Bordeaux rot und vom Blauen hat es gerade mal drei Stück drin gehabt und vom Gelben Nummer eins. Also Aufteilung könnte besser sein, wo mein Blau am geilsten ist. Ja. Aber grün war eigentlich auch easy gewesen. Ich glaube Äpfel, ja. Ist das klar? Aber das Gel, also das Lemon ist halt einfach so ja, wie Spülmittel. Aber das ist meistens bei Limonen. Egal was ich nehme von Limonen, ich habe das Gefühl, es ist wie Spülmittel. Immer so, es ist auch bei der Gummibärli so. Ja. Also meine Schneckenfamilie, schönen Tag noch und bis zum nächsten Mal.